want even if she weren't dead. Yet you go making up handy lies. She would have wanted you to do this. No, she wouldn't want you to do that. That's just plain dishonest. You want me to apologize? Are you saying Sarah wouldn't have wanted me to save Snow from that hell? You told me to do it in the first place. Sorry, but I'm special, you see? The rules don't apply to me. Anyway, Sarah's not even dead. And I'm not talking about any of that sweet, oh, she's still alive in everyone's heart garbage. You know? I don't need you to tell me that. I know she's not gone. I know her soul is here with us. I can feel her presence even now. Isn't that just what you want to believe? How do you know you're not just too scared to face the truth, clinging to some false idea of hope? You know, you're a lot weaker than I thought you were, sis. Hallo und herzlich willkommen zurück zu Lightning Returns. Ja, bevor wir gleich weitermachen, ich musste jetzt erstmal bestimmten Teil nachspielen. Also ich musste die Arena nochmal neu machen, gegen Snow kämpfen, Louise nochmal retten, das Chocobo halt nochmal heilen und noch mit ein paar Leuten quatschen. Mit allen konnte ich jetzt noch nicht quatschen, weil die wegen der Zeit nicht da sind, denn ich habe ein bisschen alles ein bisschen schneller gemacht, beziehungsweise habe gekämpft und halt die Zeit immer angehalten, deswegen ist auch eine Sequenz halt eine andere Sequenz gekommen, wo wir halt zurückgeportet wurden in die Arche und die werde ich dann irgendwann dazu reinschneiden. Ja, was gibt's noch zu sagen? Ich habe jetzt noch, also wir haben jetzt noch 5 Tage, weil ich die Rettung von dem Chocobo halt gesehen von dem Mann bekommen habe. Ansonsten, ich habe jetzt ich muss die Mission richtig klicken, also das mit den Ohren nochmal annehmen, das habe ich jetzt noch nicht gemacht. Ich habe jetzt mein Lösungsbuch rausgeholt und ich werde das jetzt mit dem zu machen, die ganzen Ohren sammeln und auch mit diesem, ich weiß gar nicht, ob ich die Mission angemacht habe. Ja, falsche Rose, genau, die und die Stimme aus Jenseits, das werde ich auch mit Lösungsbuch machen, das habe ich alles jetzt hier. Genau, mit, Wiese mit Filiana müssen wir auch, also was mit Filiana hier war, Brautschau, genau, das muss ich noch abgeben, weil mit dem muss ich ja im Südviertel reden und das ist ja erst ab 0 Uhr offene. Mit dem hatten wir schon geredet? Ich weiß es nicht. Ja. Genauso wie mit dem letzten Wunsch, da fehlt mir ja auch diese eine Zutat. Die weiß ich auch nicht, wo die ist. Also ich werde jetzt ein bisschen mit dem Lösungsbuch arbeiten, damit wir diese Mission auch mal hinkriegen. Ob ich jetzt im Internet gucke oder im Lösungsbuch, das weiß ich nicht. Deswegen, ich würde sagen, wir gehen erstmal zurück nach Obsidian. Wir sind auch an einer ganz anderen Stelle, ist klar. Weil anscheinend hat Steam meinen entweder war ich zu dumm und habe nicht gespeichert aber eigentlich ist der automatisch speichert. Oder Steam hat, weil ich mein Computer neu aufgesetzt habe, hat mein davor halt von 5 oder 6 Parts noch. So, deswegen muss ich das dann machen, aber I think about her all the time. deswegen habe ich keine Ahnung, mit dem wir alles geredet hatten. Also ein paar schon. Mit dem, der uns seine Geschichte erzählt hat, von dem Freund, der verstorben ist, mit dem habe ich auch noch nicht geredet, weil der auch noch nicht da war. This here is why. Don't forget to buy a ticket. Gut, na dann fangen wir mal an.
erste Uhr befindet sich gleich She hier. has such grace. Nein, falsch, wir sind woanders. Wir sind bei dem Abgenommen gibt es nur 1 Uhr. Das ist die hier vorne. So, die haben wir dann die große Tore. Jetzt hat mein Lösungsbuch wenigstens noch einen Zweck. Eigentlich hatte ich mir nur so hinstellen gekauft. Noch ein bisschen schnarchen und wegen dem einen Boss, den ich nicht geschafft habe, ist jetzt kommt die Playstation. Aber naja, The vielleicht hunter is schafft man back, is he? so die große Uhr, wie gesagt. I see there's a band. I think you just stole my heart. Ja, das müssen wir jetzt. Das kennen wir eh schon. Well said. The souls of disbelievers. Also die meisten und jetzt wirklich dort, wo wir die Mission geholt haben. She looks fast. Wie konnte ich nicht schneller auf die Karte zugreifen? So. Südbahnhof, das ist das. Naja gut, hier sieht es ein bisschen runder aus auf der Gut, und dann hätten wir hier in dem Bereich schon alle. Jetzt muss ich kurz gucken. Laufe ich jetzt richtig, wenn ich nicht hier? Nee. Und andere. Und da ist. Also da lang nur. There'll be bounty hunters. Your soul is my plunder. I'm no thief. Kann ich folgen auch. Und da das halt schnell aufnehmen nicht geworden ist, Easy now. Unless you're very sure of yourself, I'm still well aware. I lost a friend to one of those monsters. A jewel thief? Morning, how luminous. I think you just stole my heart. so, und jetzt. Are you in Also, need die of Viertel gibt es wie gesagt keines. Hab ich ja schon festgestellt. Warum es keine 100 gibt. Die sind deprimierend, würde ich sagen. Nee, das ist die, genau, wir sind jetzt hier. Genau, und jetzt kommen wir gleich zu der Auftraggeberin. Und da gibt es 3, 4 This broadcast Uhr. is brought to you by the Public Morals Office of the Order of Salvation. It is now noon. Please pray. Let us devote our working day to the glory of God. Also mir würde jetzt spontan noch nicht einfallen. So, dann die beiden auf
sehe auch keinen Grund. Also wenn ich sie mal mit Lösungsbuch kriege, dann weiß ich auch nicht, was It's a beautiful soul. guck grad, wo die Mission ist und ich weiß nicht, was das letzte Wunsch stand. Ja, da. Ich weiß auch gar nicht, was uns fehlt. Wir haben, glaube ich, den Blitzpilz. Achso, die Wurzel fehlt uns, ne? Da waren wir ja erst gewesen. Ah, egal. Können wir ja nochmal hingehen. Zuerst I was told. das haben wir ja schon mal gemacht. Aber sie war halt nicht da gewesen. Das hat sie nur gesagt, das ist schon 2 Jahre. She's out to steal. Ja, mit dem haben wir auch schon gequatscht. Zum Beispiel. You look. Sure. Das kennen wir ja schon. So, ist die Uhr? Ja, okay, jetzt wird noch eine. Ist die. Jetzt müssen wir hier reingehen. Und hier drin oder was? Wir müssen da unten. Ach, da. Hä? Aber welche habe ich vergessen? Also ich werde mir dann selber mein Video mal angucken und aber gucken, welches ich vergessen habe. Müsste echt Rätsel. Schau meine an. So, was haben wir jetzt noch für eine Aufgabe? Mission. Richtig, Ticken haben wir ja fertig. Letzten Wunsch. Mit der geredet haben wir. Jetzt fehlt noch die Wurzel. Die Wurzel ist, wie gesagt, ist das ein Südbahnhof? Keine Ahnung. Ja, Südbahnhof. Die muss ich kaufen. Das wüsste ich eben gar nicht mehr. Dann Engelsdrehen. Die kommt bestimmt erst abends wieder, wenn ich mich richtig täusche. Falsche Hose. Zum Glück ist hier nicht auf der Karte. Okay, müssen wir mit allen Geistern reden oder mit ein paar? Also sie sind immer von 0 bis 4 Uhr da, die Geister. Und an der Kapelle, das hab ich ja gesagt. Da waren wir ja gewesen um 0 Uhr nicht, oder nicht? War das nicht so? So, Brautschau, ja, das müssen wir bis abgeben. Und die beiden gehören so quasi zusammen. Von der einen, die am Friedhof ist, steht am Friedhof so eine Erscheinung, die gibt dann so eine Rose. Okay. Ich überlege gerade, wie unsere Bösen genau zu sagen. Wir gehen jetzt erstmal Wurzeln kaufen und dann Someone's calling with a laufen wir die gleich complaint. zurück. Wish they'd up the security. Geben die mir jetzt erstmal geben. Nein. Monsters! Die Folge ist gleich zu Ende.
welcome. Ja. Oh, I see you didn't just want. Not everyone knows what this is used for. You must know your stuff. Thank you very much. Gut, dann würde ich sagen, erledigen wir den Rest in der nächsten Folge und bis dahin. Ciao.